Hallo liebe Kinderautoren, schön, dass ihr bei uns reinschaut. Heute wollen wir einen Klassiker am Lagerfeuer mit euch zubereiten. Kinder, kommt und ratet, was im Ofen bratet. Hört nur wie es knallt und zischt, bald schon wieder aufgetischt. Der Zipfel, der Zapfel, der Kipfel, der Kapfel, der goldgelbe Apfel. Wir bereiten heute einen Bratapfel zu. Das brauchen wir als Zutaten. Eine Mischung aus Zucker und Zimt, ein Taschenmesser, einen Apfel, ist klar, Alufolie und wer möchte Marzipankartoffeln, die sicher noch von Weihnachten übrig geblieben sind. Zuerst aber machen wir ein Feuerchen an. Wer will, kann das mit Streichhölzer und Brandbeschleuniger machen. Wir machen es aber mit einem Firestarter vom Wildo. So, mit dem Firestarter und dem Inneren von einem Schulfkolben entzünden wir jetzt unser Feuer. Und ihr seht selber, das Ganze brennt wie Zunder. So, bitte liebe Kinderautoren, ihr wisst nur die Blöden gehen in den Park oder Wald und fällen hier grüne Bäume, sondern nehmt euer Holz selber mit, dann brennt es auch richtig gut, wenn es schön gelagert und schön trocken ist. Während das Feuer in der Zwischenzeit ganz munter brennt, bereiten wir den Bratapfel zu. Mit dem Taschenmesser hüllt ihr den Apfel aus. Jetzt. Steckt die Marzipankartoffeln und etwas Zimt-Zucker-Gemisch in die Äpfel, wickelt den Apfel in Alufolie ein und legt ihn ans Feuer. So, liebe Kinderautoren, ihr seht, euch auch bereits im Bratapfel gut schmecken. Probiert es auch mal aus mit den Kindern, ist ganz toll bei einer Winterwanderung oder nach einer Nachtwanderung. Wenn ihr Kinderpunsch macht, haben wir auch Rezepte auf kinderautor.de oder so einen leckeren Bratapfel. Kommt bei den Kindern richtig, richtig gut an. Ansonsten schaut mal wieder rein bei kinderautor.de. Wir haben immer für euch tolle Sachen, was ihr mit den Kindern draußen machen könnt. Ich freue mich, wenn ihr wieder reinschaut. Servus, euer Olli.